Deutsch lernen durch Hören. Multikulturelle Gesellschaft. Metin macht seine Haustür auf. Vor ihm steht Benjamin, der eine Schüssel in den Händen hält. Die beiden Freunde begrüßen sich. Neugierig fragt Metin: »Was ist denn in der Schüssel?« Benjamin antwortet entspannt: »Kartoffelsalat. Jeder in Deutschland isst ihn gerne.« »Wunderbar«, sagt Metin und stellt die Schüssel auf den Tisch neben dem Backblech. Metin kommt aus der Türkei und hat für seine Freunde Baklava gemacht. Baklava ist eine leckere Nachspeise mit Honig und Nüssen. Benjamin hat es noch nie gegessen. Er ist gespannt auf den Geschmack. Es klingt an der Haustür. Ein neuer Gast ist da. Es ist ihre Freundin Mala. »Ich habe indisches Curry mitgenommen«, sagt sie stolz und stellt das Curry und den Reis neben Benjamins Kartoffelsalat. Das Essen riecht so gut. Ihr Freund Wladimir bringt russische Teigtaschen voll mit leckerem Gemüse und Rindfleisch. Jetzt fehlt nur noch Veronika. Die Freunde warten und warten, doch sie kommt nicht. »Na gut, wir haben lange genug gewartet. Beginnen wir mit dem Essen«, beschließt Metin. Jeder bekommt einen Teller und darf sich nehmen, was er will. Die Freunde genießen das Essen. Plötzlich klingelt es wieder. Metin macht die Tür auf und Veronika steht vor ihm. Sie hat eine große Flasche in der Hand. Die Freunde begrüßen Veronika. »Wir haben mit dem Essen auf dich gewartet, aber du hast zu lange gebraucht«, erklärt Wladimir. Veronika nickt. Es ist okay, sie ist nicht böse. »Was hast du denn mitgebracht?«, fragt Benjamin neugierig und zeigt auf die Flasche in Veronikas Hand. Sie lacht, hebt die Flasche hoch in die Luft und antwortet: »Das ist Mojito aus Kuba.« Sie gibt jedem ein Glas voll Mojito und sagt: »Prost!« Die Freunde heben ihr Glas hoch und probieren einen Schluck. Das ist lecker«, sagt Mala. Die Freunde treffen sich jede Woche. Jeder nimmt eine Speise aus seiner eigenen Kultur mit. Sie sind froh, dass jeder von ihnen aus einem anderen Land kommt. Jeder von ihnen sieht anders aus, hat eine unterschiedliche Religion und spricht verschiedene Sprachen. Das macht ihre Freundschaft so besonders. Smalltalk. Traurig sagt Luise zu ihrer Großmutter: »Oma, ich habe keine Freunde. Ich weiß auch nicht, wie man Freunde findet.« Oma denkt nach. Sie möchte ihrem Enkelkind helfen. »Hast du es schon einmal mit Smalltalk probiert?« Luise ist verwirrt. »Was ist denn Smalltalk?«, fragt sie. Smalltalk ist, wenn man mit jemandem über Themen redet, die nicht ernst sind. Zum Beispiel redet man beim Smalltalk gerne über das Wetter oder die Arbeit. Smalltalk ist ein freundliches, kurzes Gespräch, erklärt Großmutter. Luise ist fasziniert und möchte es ausprobieren. Am nächsten Tag geht sie in den Park und setzt sich auf die Parkbank. Ein älterer Herr setzt sich neben sie und massiert sein Bein. Luise sieht den Mann an und wird nervös. »Das Wetter ist schön heute, nicht wahr?«, fragt Luise. Der Herr bleibt stumm. Luise entdeckt ein kleines Gerät am Ohr des alten Mannes. »Er kann mich wahrscheinlich nicht hören«, denkt sie und steht auf.
Sie sieht eine Frau, die mit ihrem Hund spazieren geht. Luise geht zur Frau und sagt: »Das ist ein süßer Hund. Wie alt ist er denn?« Die Frau lächelt und macht den Mund auf, um zu sprechen. In diesem Moment sieht der Hund eine Katze und rennt so schnell auf sie zu. Die Leine des Hundes fällt auf den Boden. »Stopp!« schreit die Frau und rennt dem Hund hinterher. Luise seufzt. Smalltalk ist schwieriger, als sie denkt. Plötzlich spürt sie eine Hand auf ihrer Schulter. »Deine Schuhe sind offen«, sagt ein Junge hinter Luise. »Oh, danke«, sagt sie und bückt sich, um den Schuh zu binden. Luise sieht, dass der Junge ein Buch in der Hand hat. »Ich liebe diesen Autor«, sagt sie und zeigt auf das Buch. »Ich auch«, antwortet der Junge. Die beiden reden über den Inhalt des Buches. Luise freut sich, weil der Smalltalk funktioniert und der Junge und sie Freunde werden. Leben in der WG. Felix fängt in wenigen Wochen an zu studieren. Dafür ist er extra nach Berlin gezogen. Er lebt dort in einer großen WG mit 5 anderen Studenten. Vorher hatte er alleine in einer Wohnung in Regensburg gewohnt. Heute besucht ihn sein Freund Mike in Berlin. »Hallo Felix, es freut mich, dass wir beide uns endlich mal wiedersehen.« »Hi Mike, ja, mich freut es auch sehr. Ich hoffe, du hattest eine gute Fahrt.« Felix zeigt ihm die Wohnung. »Wow, die ist wirklich groß und dein eigenes Zimmer ist auch sehr schick. Wie gefällt dir das Leben in der WG? Ist es anders als in deiner eigenen Wohnung?« fragt Mike. Felix nickt. »Es ist auf jeden Fall ganz anders. Es ist meistens ziemlich laut. Oft sind auch Freunde von meinen Mitbewohnern da. Dann ist die Wohnung richtig voll. Manchmal hätte ich gern meine Ruhe. Das ist in einer WG gar nicht so einfach.« »Also, willst du lieber wieder alleine wohnen?« fragt Mike nach. »Nein, es gibt natürlich auch viele Vorteile. Wir kochen sehr oft zusammen. Abends sitzen wir meistens gemeinsam vor dem Fernseher und schauen unsere Lieblingsserie. Am Wochenende gehen wir in den Park und spielen Fußball. Mir gefällt das Leben in der WG sehr gut.« »Ich möchte auch bald in eine WG ziehen. Ich langweile mich oft alleine«, antwortet Mike. »Ja, dafür ist eine WG eine gute Lösung. Ich habe so auch sehr schnell neue Freunde gefunden. In Regensburg war es am Anfang sehr schwer, neue Leute kennenzulernen, aber durch meine Mitbewohner habe ich viel Kontakt zu anderen Menschen. Eine WG ist wirklich praktisch.« Auf gute Nachbarschaft. Juan und Elisa sind gerade zusammengezogen. Das Haus, in das sie gezogen sind, ist ganz neu und alle Nachbarn sind in den letzten 2 Monaten eingezogen. Ein paar haben sie schon im Treppenhaus gesehen. Alle sehen sehr nett aus. Deswegen haben die 2 eine Idee. Sie haben eine große Terrasse, auf der haben sicher 12 Leute Platz. Sie schreiben eine Einladung und hängen sie an die Tür von allen Nachbarn. Hast du Lust, alle Nachbarn kennenzulernen? Dann komm am 22.05. um 16 Uhr zu uns und wir stoßen zusammen an. 10 Nachbarn kommen zur Feier. Alle sind im Alter von Juan und Elisa. Das passt perfekt. Sie lernen ihre Nachbarn ein bisschen kennen. Fast alle arbeiten, ein paar studieren. Sie verstehen sich alle sehr gut und haben Spaß miteinander. Nach einer Stunde schenkt Elisa Sekt ein und bringt allen ein Glas. »Sollen wir anstoßen?« fragt sie. »Auf gute Nachbarschaft!«
alle zusammen wiederholen: Auf gute Nachbarschaft! Juans und Elisas Feier ist ein voller Erfolg. Sie haben sogar ein paar Freunde gemacht. Der letzte Tag vor dem Urlaub. Angelo fliegt morgen für 2 Wochen nach Griechenland. Dort macht er Inselhopping. Er bleibt also nicht an einem Ort, sondern fährt mit dem Boot von Insel zu Insel. Dort will er wandern und kleine Fischerdörfer entdecken. Dafür muss er viel planen. Deshalb hat er sich den letzten Tag vor dem Urlaub schon freigenommen. Angelo steht um 10 Uhr auf und will ein paar Stunden recherchieren. Er setzt sich zu seinem Computer und will die Hotels für die ersten paar Nächte und die erste Bootsfahrt von der ersten zur zweiten Insel buchen. Doch dann ruft ihn sein Freund Sebastian an. »Hey, magst du mit mir brunchen gehen?« fragt er. Und Angelo sagt natürlich ja. Um 13 Uhr ist er wieder zu Hause. Es ist sehr heiß und er ist immer noch müde, deswegen macht er einen Mittagsschlaf. Um 14 Uhr setzt er sich noch einmal zu seinem Laptop. Als er nach Hotels sucht, findet er sehr schöne Hotels in Asien. Stopp! Er fliegt doch nach Griechenland und nicht nach Indonesien. In den nächsten 2 Stunden bucht er ein paar Hotels und ist glücklich. Dann findet er heraus, dass es keine Boote zwischen der ersten und der zweiten Insel gibt. Jetzt braucht er einen neuen Plan. Und muss das Hotel auf der zweiten Insel stornieren. Erst um 19 Uhr beginnt Angelo, seinen Rucksack für die Reise zu packen. Das ist nicht leicht, denn er braucht beim Inselhopping viele Sachen. Erst nach 3 Stunden ist er fertig. Das war ein stressiger Tag. Jeder letzte Tag vor dem Urlaub passiert bei Angelo das Gleiche. Er hat nie genug Zeit. Parken vor Einfahrt. Daniel hat es eilig. Er spürt den Stress in seinem Körper. Warum müssen Frauen einmal im Monat bluten? Denkt er und gibt Gas. Seine Frau braucht Tampons und Medizin. Er ist viel zu schnell, doch das Geschäft schließt in 10 Minuten. Er hat nicht mehr viel Zeit. Ein Kind läuft vor ihm auf die Straße. Er bremst und das Auto bleibt plötzlich stehen. Daniels Herz klopft. Das war knapp. Die Mutter des Kindes hebt es auf und entschuldigt sich bei Daniel. Wenige Momente später ist Daniel vor dem Geschäft. Er sucht nach einem Parkplatz, aber keiner ist frei. Überall stehen Autos. Er schaut auf die Uhr. Es ist 17:55 Uhr. Das Geschäft schließt in 5 Minuten. Daniel fährt im Kreis um das Gebäude herum, aber er findet keinen freien Parkplatz. »Ah, da drüben ist einer frei«, sagt er und fährt zur freien Stelle. Er parkt sein Auto und läuft schnell zum Eingang des Geschäfts. Es ist 17:58 Uhr. Er hat es geschafft. Im Geschäft atmet er tief durch. Der Stress verlässt wieder seinen Körper. Er entspannt. Eine Dame im Geschäft hilft ihm, die Tampons, die Medizin und etwas Schokolade zu finden. Bei der Kasse packt sie die Produkte in die Plastiktüte. Daniel geht mit der Tüte in der Hand zu seinem Auto. Plötzlich sieht er, dass jemand bei seinem Auto steht. Es ist ein Mann, der wütend ist. »Ist das Ihr Auto?« fragt der Mann. Daniel nickt. »Sie stehen vor meiner Einfahrt«, sagt der Mann und zeigt auf das Schild an der Wand. Hier ist Parken verboten. Der Mann erklärt, dass er mit seinem Auto nicht auf die Straße kommt.
Er hat es eilig, weil das Volleyballspiel seines Sohnes bald anfängt. Daniel entschuldigt sich. »Hier«, sagt er zu dem Mann und gibt ihm eine Schokoladentafel. »Nehmen Sie diese Schokolade als Entschuldigung.« Der Mann lacht und schafft es noch rechtzeitig zu dem Spiel seines Sohnes. Was soll ich anziehen? Jana hat heute ein Date. Eigentlich sind ihr Klamotten nicht so wichtig, aber heute ist sie nervös. Sie will dem Mann gefallen. »Marie, kannst du mir helfen?« fragt sie ihre Mitbewohnerin. Marie mag Mode gerne. Sie setzt sich auf Janas Bett und sagt, »Das Outfit sollte schön sein, aber du musst dich wohlfühlen. Auch nicht im Minirock und High Heels. Zeige mir, was du gern anziehen würdest.« Jana nimmt ein paar Klamotten aus dem Schrank und zeigt sie ihrer Freundin. Marie ist nicht so begeistert. »Und wie findest du diesen Rock? Vielleicht passt der mit dem T-Shirt zusammen?« Nach 10 Minuten liegt Janas halber Kleiderkasten auf ihrem Bett. Jetzt probiert sie die erste Kombination an. »Oh nein, das gefällt mir gar nicht«, sagt Marie gleich. Jana ist schon ein bisschen traurig. Hat sie das perfekte Outfit nicht? Sie zieht sich noch 4-mal um. Ich weiß nicht. Nichts ist perfekt«, sagt Marie. »Wir gehen zu meinem Schrank.« Jana hat nur mehr eine halbe Stunde Zeit und ist sehr nervös. 5 Minuten später ist auch Maries halber Schrank auf ihrem Bett. »Ich habe eine Idee«, ruft Jana. »Meine weiße Hose mit diesem T-Shirt von dir. Was sagst du dazu?« Marie überlegt lang. »Das ist perfekt«, sagt sie nach einer Minute. Schnell zieht sich Jana an und Marie hatte recht. Das ist das perfekte Outfit. Jetzt ist Jana glücklich und bereit für ihr Date. Ich sitze an meinem Schreibtisch, dein Foto steht vor mir. Ich denke an all die Jahre, die ich so glücklich war mit dir. Unser Leben läuft noch einmal an mir vorbei. So als wäre es gestern, als wärst du noch bei mir. Ich liebte an dir jede Falte, jede Furche im Gesicht. Du warst so voller Liebe, voller Zärtlichkeit und Licht. Du warst stets an meiner Seite, hast mich immer aufgefangen. Du warst der Anker meines Lebens und bist viel zu früh gegangen. Ich vermisse dich so sehr, ich vermisse auch dein Lachen. Auch wenn du mit mir geschimpft hast und so vieles mehr. Mein Leben ist nicht mehr dasselbe, wie es einmal war. Doch ich danke dir für jede Stunde, in der ich glücklich mit dir war. Ich liebte an dir jede Falte, jede Furche im Gesicht. Du warst so voller Liebe, voller Zärtlichkeit und Licht. Du warst stets an meiner Seite, hast mich immer aufgefangen. Du warst der Anker meines Lebens und bist viel zu früh gegangen. Und bevor ich schlafen gehe, steh
Ich am Fenster und schau nach oben, sag dir liebevoll Gut Nacht, dann hör ich dein Lachen und deine Worte. Du, gib bitte auf dich Acht, unsere Liebe, sie wird immer sein. Übersteht Raum und Zeit, denn sie ist unendlich bis in die Ewigkeit. Ich liebte an dir jede Falte, jede Furcht, jeden Gesicht. Du warst so voller Liebe, voller Zärtlichkeit und Licht. Du warst stets an meiner Seite, hast mich immer aufgefangen. Du warst der Anker meines Lebens und bist viel zu früh gegangen. Mein erstes Auto. Bella öffnet das Fenster. Der Wind weht durch ihre Haare. Sie sitzt in ihrem Auto und fährt auf der Autobahn. Auf der Autobahn kann man schnell fahren. Darum gibt sie Gas und fährt an einem großen Lastwagen vorbei. Es ist ein sonniger Tag und Bella ist glücklich. Sie hat das Auto nämlich erst heute gekauft. Es ist ihr erstes Auto. Den Führerschein hat sie letzte Woche bekommen. Sie erinnert sich an die Fahrprüfung, die sie gemacht hat. Der Fahrlehrer war nett, aber streng und Bella war sehr nervös. Trotzdem hat sie es geschafft. Nun hat sie einen Führerschein und ihr eigenes Auto. Wo fahre ich als erstes hin? Denkt sie. Nach Hause möchte sie noch nicht. Plötzlich hat sie eine Idee. Sie hat das Auto von ihrem Nachbarn gekauft. Deshalb ist es ein bisschen schmutzig. Bella fährt zur Tankstelle und tankt Benzin in das Auto. Danach wäscht sie es mit Wasser und Seife. Da trifft sie auf ihren Freund Max, der auch gerade sein Auto waschen will. »Schau«, sagt sie zu Max und zeigt auf das Auto. Es ist klein, blau und glitzert in der Sonne. Max ist beeindruckt. Er fragt, ob er eine kleine Runde damit fahren darf. Bella stimmt zu und die beiden setzen sich in das Auto. Max gibt Gas. Bella macht den Mund auf, um etwas zu sagen. In diesem Moment hören die beiden Freunde ein lautes Krachen. »Was war das?« fragt Bella besorgt. Max bremst und bleibt am Straßenrand stehen. Sie steigen aus und sehen, dass der Reifen links vorne geplatzt ist. »Oh nein«, sagt Bella. Max ist ruhig. Er weiß, wie man einen Reifen wechselt. Bella holt das Werkzeug aus dem Kofferraum und Max zeigt ihr, wie sie das Problem lösen kann. Bella ist sehr froh, dass sie Max getroffen hat. So hat Bella heute auch noch etwas Wichtiges über ihr erstes Auto gelernt. Urlaubsorte in Deutschland. Endlich sind Sommerferien. Tom will die freie Zeit nutzen und in den Urlaub fahren. Aber wohin? Es gibt so viele verschiedene Möglichkeiten. Letztes Jahr war er in Italien und davor in Schweden. Dieses Jahr möchte er woanders hin. Er fragt seinen besten Freund Hans nach Ideen. »Ich suche nach einem Urlaubsort. Hast du einen guten Tipp?« »Du fliegst jedes Jahr ins Ausland. Warum machst du nicht in Deutschland Urlaub? Es gibt hier ganz viele schöne Orte. Du musst nicht weit reisen und hast trotzdem eine schöne Zeit.« »Urlaub in Deutschland? Wo soll ich denn dahin?« fragt Tom überrascht. »Was möchtest du denn machen? Wenn du ans Meer willst, dann ist die Ostsee ein gutes Urlaubsziel. Die Nordsee ist auch sehr schön, allerdings ist das Wasser ziemlich kalt. Oder willst du lieber wandern gehen?
Es gibt in Deutschland viele schöne Wanderziele. Zum Beispiel die Sächsische Schweiz. Da war ich letztes Jahr. Die Natur dort ist wunderschön. Oder auch die Alpen. Dort sind die Berge deutlich höher. Aber die Aussicht ist richtig toll. Ich kann dir gerne ein paar Routen empfehlen. Wow, du hast recht. In Deutschland kann man wirklich sehr gut Urlaub machen. Ich wusste nicht, dass es so viele Urlaubsorte in Deutschland gibt. Du hast mich überzeugt. Für meinen nächsten Urlaub werde ich nicht in ein anderes Land reisen. Ich fange gleich mit der Planung an. Möchtest du vielleicht mitkommen? Fragt Tom. Das ist eine tolle Idee. Ich bin dabei, antwortet Hans. Zelten auf dem Wasser. »Los, komm, wir müssen uns beeilen. Markus wartet schon auf uns«, sagt Lisa genervt. »Ja, ich komme schon«, antwortet Tom und packt die letzten Sachen in den Rucksack. »So, ich bin bereit.« Lisa und Tom setzen sich in das Auto und fahren zu Markus. Er steht schon an der Straße und wartet auf sie. »Hallo ihr beiden, freut ihr euch auch so sehr auf den Urlaub wie ich?« fragt er. Tom nickt. »Oh ja, das wird super. Ich bin schon richtig aufgeregt.« Die Freunde haben einen besonderen Urlaub geplant. Sie haben sich ein Boot gemietet und wollen damit eine Woche lang auf einem großen See herumfahren. Aber sie schlafen nicht in einem Hotel. Sie haben ein Zelt dabei, das sie auf dem Boot aufbauen. Camping auf dem Wasser also. Nach 2 Stunden haben sie den See erreicht. Dort wartet auch schon das Boot auf sie. Markus und Tom tragen das Zelt auf das Boot und bauen es dort auf. Lisa kümmert sich um das Essen und die Getränke. Sie hat extra einen kleinen Kühlschrank mitgebracht. Dann geht es los. Die 3 Freunde fahren mit dem Boot über den See. Sie springen ins Wasser, schwimmen und genießen das gute Wetter. Am Abend machen sie es sich in dem Zelt bequem. »Das ist der beste Urlaub aller Zeiten«, sagt Markus glücklich. »Das stimmt, das war eine tolle Idee, Tom. Es freut mich sehr, dass euch meine Idee gefällt. Ich bin auch sehr zufrieden.« Hausverwaltung. Sigrid arbeitet schon seit 5 Jahren bei einer Hausverwaltung. Eine Hausverwaltung organisiert alles bei vermieteten Wohnungen. Viele Leute, die Wohnungen besitzen, wollen sich nicht um die Vermietung kümmern. Die Hausverwaltung macht die ganze Kommunikation, organisiert Reparaturen und vieles mehr. Eigentlich mag Sigrid ihren Job gern. Seit kurzem hat die Hausverwaltung ein neues Haus. Es wurde gerade erst gebaut und Sigrid hat sich gefreut, denn es ist das erste Haus, in dem sie allein arbeiten darf. Sie muss alles selbst organisieren. Aber schon nach einer Woche war sie nicht mehr glücklich darüber. Das Haus wurde nämlich schlecht gebaut. Bei den einen Mietern funktioniert der Kühlschrank nicht, bei den anderen geht das Fenster nicht zu. Bei den einen ist der Holzboden kaputt, bei den anderen gibt es keinen Strom. Seit 3 Wochen schickt sie jeden Tag mindestens 200 E-Mails und telefoniert den ganzen Tag. Sie hat jeden Tag 12 Stunden gearbeitet. Dann bekommt Sigrid plötzlich wieder eine E-Mail von einem Mieter des neuen Hauses. Sie hat Angst.
Als sie die E-Mail öffnet, ist sie überrascht. Darin steht: Danke, bei uns funktioniert alles. Ich wollte mich für Ihre tolle Arbeit bedanken. Sie antworten immer schnell und sind sehr freundlich und höflich. Sigrid kann es nicht glauben. Sie wird wahrscheinlich noch 1 oder 2 Wochen sehr viel arbeiten müssen. Aber diese E-Mail ist so nett. Da hat sie gleich wieder viel mehr Energie. Wer schön sein will, muss leiden. Vielleicht hast du den Satz „Wer schön sein will, muss leiden" schon mal gehört. Die Bedeutung ist ganz einfach. Wer gut aussehen will, muss auch viel dafür machen. So kann die Redewendung verwendet werden. Sabrina und Amelie können es kaum erwarten. Heute Abend ist der große Abschlussball. Alle ihre Freunde sind dort. Deswegen wollen sie sich heute besonders schick anziehen. Die beiden Freundinnen waren heute Morgen schon beim Friseur. Amelie hat sich auch extra ein neues Kleid gekauft. Heute möchte sie es zum ersten Mal tragen. Aber leider ist es nicht sehr bequem. Puh, das Kleid ist eng. Soll ich vielleicht doch etwas anderes anziehen? Aber Sabrina schüttelt den Kopf. Du siehst in diesem Kleid so gut aus. Einen Abend wirst du es schon aushalten. Du kennst doch das Sprichwort: Wer schön sein will, muss leiden. Einkaufen im Internet. Linda wohnt seit ein paar Wochen auf dem Land. In der Stadt hat es ihr nicht mehr gefallen. Dort gibt es zu viel Lärm und zu wenig Natur. Das ist hier auf dem Land anders. Allerdings ist nicht alles besser. In der Stadt gab es einen Supermarkt direkt neben ihrer Wohnung. Das ist auf dem Dorf anders. Der nächste Laden ist mehrere Kilometer entfernt. Einkaufen ist daher sehr anstrengend. Heute bekommt Linda Besuch von ihrer Freundin Antonia. Hallo Linda, schön, dass wir uns endlich mal treffen. Wie gefällt dir das Leben auf dem Land? Fragt sie neugierig. Es ist sehr schön, nur das Einkaufen macht keinen Spaß. Der Laden ist sehr weit weg, dadurch dauert das Einkaufen sehr lange. Antonia überlegt. Vielleicht kannst du im Internet einkaufen? Im Internet? Ist das möglich? Ich kenne mich damit gar nicht aus. Antonia erklärt Linda, wie sie ihre Lebensmittel online bestellen kann. Das ist ja ganz einfach. Ich probiere es gleich mal aus. Sie kauft über ihren Computer Milch, Eier und Brot ein. Dann bezahlt sie mit ihrer Kreditkarte. Das war schon alles. Jetzt müssen wir nur noch warten, sagt Antonia. Schon eine halbe Stunde später kommt ein Lieferant vorbei und bringt Linda die bestellten Lebensmittel. Wow, das ging ja schnell und auch noch so unkompliziert. Das Internet ist wirklich hilfreich. Von nun an möchte Linda immer im Internet einkaufen. Es ist ganz leicht und sie spart sehr viel Zeit. Außerdem muss sie die schweren Lebensmittel nicht mehr tragen. Ihr Leben auf dem Land ist damit noch besser geworden. Kann denn Geld alles sein? Die Großstadt ist laut und Daniel ist gestresst. Er schaut auf seine Armbanduhr. Es ist bereits 7:47 Uhr.
Um ihn herum sind viele Menschen, die in die Arbeit gehen. Er selbst hat einen Anzug an und einen kleinen Koffer in der Hand. Seine Arbeit beginnt um 8 Uhr. Er hat noch 13 Minuten Zeit. Daniel macht große Schritte, um schneller zu sein. Das Meeting hat schon begonnen. Daniels Kollegen sitzen am langen Tisch im Meetingraum und reden über das Projekt. Daniel geht leise in den Raum und setzt sich auf einen Stuhl in der Ecke. Er seufzt. Diese Arbeit macht ihm keinen Spaß. Er verdient aber viel Geld und kann sich teure Dinge kaufen. Sein Nachbar hat ein neues, schnelles Auto. Das will Daniel auch. Außerdem möchte er sich einen neuen Anzug kaufen. Es ist ihm wichtig, was die Menschen über ihn denken. Nach der Arbeit geht Daniel nach Hause. Er ist erschöpft und unglücklich. Kann denn Geld alles sein? Denkt er. Plötzlich entdeckt er einen Fußball vor seinen Füßen. Er schaut sich um und sieht die Kinder auf der Straße. Sie schauen Daniel an. Er schießt den Ball mit dem Fuß zu den Kindern zurück. Sie jubeln und bedanken sich. Auf einmal erinnert sich Daniel an die Vergangenheit. Als Kind hat er auch gerne Fußball gespielt. Seine Mutter fragte ihn: »Was willst du werden, wenn du groß bist?« Der kleine Daniel antwortete aufgeregt: »Wenn ich groß bin, werde ich Fußballspieler.« Er erinnert sich auch an seinen Freund Max, mit dem er früher immer gemeinsam gespielt hat. Daniel lächelt und geht weiter. Nein, denkt er, Geld ist nicht alles. Zu Hause ruft er seinen alten Freund Max an und fragt, ob er mit ihm Fußball spielen möchte. Camping am See. Es ist Sommer und draußen ist es sehr warm. Leon und Anna wollen das gute Wetter nutzen und etwas unternehmen. Aber was? Leon sitzt auf dem Sofa und überlegt. Sie könnten Volleyball spielen. Aber dafür brauchen sie mehr Mitspieler. Zu zweit geht das nicht. Leon hat einfach keine gute Idee. Anna sitzt neben ihm. Auch sie denkt nach. Ich weiß, was wir machen. Wir fahren an den See und campen dort. Ich habe schon ewig nicht mehr in einem Zelt geschlafen. Das wird bestimmt sehr lustig. Wow, das ist eine tolle Idee. Wir können dort auch schwimmen gehen. Das Wetter ist perfekt. Leon steht auf und holt seine Luftmatratze. Die beiden packen ihre Badesachen und das Zelt ein. Anna macht noch ein paar belegte Brote und holt etwas Wasser. Dann geht es los. Mit dem Fahrrad fahren sie zu dem See. Es dauert ein bisschen, bis sie das Zelt aufgebaut haben. Das ist gar nicht so leicht. Danach zieht Leon seine Badehose an und rennt ins Wasser. »Warte auf mich«, ruft Anna und läuft hinterher. Sie schwimmen und tauchen. Leon entdeckt sogar einen großen Fisch unter Wasser. Beide haben sehr viel Spaß. Später legt sich Anna in die Sonne und liest ein Buch. Leon bleibt lieber im Wasser und schwimmt auf seiner Luftmatratze. Am Abend sitzen Leon und Anna im Zelt und essen die Brote. Beide sind sehr zufrieden. Es war ein toller Tag. Wir sollten das öfter machen. Camping am See ist toll, sagt Anna und lächelt. Leon nickt. Das war der schönste Tag in diesem Sommer. Prüfungsangst.
Carola hatte sehr viel gelernt. In den letzten 4 Wochen hatte sie sich jeden Tag an den Schreibtisch gesetzt. Sie wusste, dass sie die Prüfung leicht bestehen kann. Trotzdem hatte sie große Angst. Sie zitterte am ganzen Körper. »Geht es dir gut?« fragte ihre Freundin Alexandra. Ihr Gesicht war weiß wie Schnee. Carola konnte nur nicken. Schließlich ging sie in den Prüfungsraum. Sie waren 4 Studenten. Der Professor stellte jeden von ihnen eine Frage. Carolas war sehr leicht. Sie machte den Mund auf, um zu antworten, und hatte alles vergessen. Der Professor versuchte ihr zu helfen. Er stellte ihr kleine Fragen. Welche 3 Gesteinsarten gibt es? Das war die leichteste Frage, die man einem Geologiestudenten stellen kann. Das hatte Carola schon vor 3 Jahren gelernt. Aber jetzt hatte sie keine Ahnung. Ihr Mund stand offen und sie fühlte sich wie ein Fisch, der nichts sagen konnte. Der Professor war nett und sagte ihr, dass sie eine Pause machen kann. Carola ging aus dem Prüfungsraum und begann zu weinen. Ihre Freunde trösteten sie. Dann setzte sie sich ins Freie und atmete tief durch. 10 Minuten später saß sie wieder im Prüfungsraum und fühlte sich besser. Dieses Mal konnte sie Fragen beantworten. Die Prüfung war okay und sie bekam eine 3. Das war nicht perfekt, aber Carola war sehr glücklich, dass sie ihre Angst überwunden hatte. Es vergehen Stunden, Tage und Nächte. Ich starre aufs Telefon. Wann rufst du endlich an? Endlich ein Klingelton. Bist du dran? Ich höre nur einen Atem, doch ich spüre, das bist du. Kann es kaum erwarten, deine Stimme zu hören und du. Bitte sag doch nur ein Wort, nimm den Druck von meiner Seele, sag, dass du am anderen Ende bist, ich mich nicht mehr länger quäle. Ich sende dir meine Gedanken, hast du mich nicht vermisst? Unser Streit war unnötig, den man besser schnell vergisst. Es waren nur Kleinigkeiten, heute sehe ich es ein. Doch du fehlst mir so und ich fühle mich so allein. Bitte sag doch nur ein Wort, nimm den Druck von meiner Seele, sag, dass du am anderen Ende bist, ich mich nicht mehr länger quäle. Hallo, hallo, bist du noch dran? Sag doch ein Wort, ich glaub fest daran, dass es einen Weg gibt für uns 2. Und unsere Liebe ist noch nicht vorbei. Bitte sag doch nur ein Wort, nimm den Druck von meiner Seele, sag, dass du am anderen Ende bist, ich mich nicht mehr länger quäle. Bitte sag doch nur ein Wort, nimm den Druck von meiner Seele, sag, dass du am anderen Ende bist und ich mich nicht mehr länger quäle, mich nicht mehr länger quäle.
bist du noch dran? Melde dich doch. Hallo, hallo, ruf doch noch mal an. Lieblingslehrer. Jonathan ist 18 Jahre alt und geht in die Hauptschule. Heute ist sein letzter Schultag. Er freut sich schon sehr auf die Sommerferien. Nach dem Sommer gehen Jonathan und seine Freunde gemeinsam auf die Universität. Dort studieren sie verschiedene Themen. Jonathan möchte Deutsch studieren. Sein Freund Ben möchte Wissenschaftler werden und Kevin interessiert sich für Musik. Die Freunde treffen sich am Nachmittag im Park. Jonathan fährt mit dem Fahrrad und sieht seine Freunde im Gras sitzen. Er winkt und schreit: »Hallo Ben und Kevin!« Die beiden sehen Jonathan und winken zurück. Die Freunde sind aufgeregt, weil sich ihr Leben nun sehr verändert. Jonathan sagt laut: »Wir müssen nie wieder in die Schule gehen!« Die 3 Freunde jubeln und klatschen. Sie reden über die letzten 4 Jahre. Kevin erzählt: »Ich liebe Physik. Frau Müller macht immer interessante Experimente und ist eine sehr freundliche Frau.« Ben nickt und antwortet: »Das stimmt. Frau Müller ist meine Lieblingslehrerin.« Kevin sagt: »Mein Lieblingslehrer ist Herr Berger, unser Musiklehrer. Er ist der Grund, warum ich Musik studieren will. Herr Berger hat mir gezeigt, wie wunderschön Musik ist.« Ben dreht sich zu Jonathan und fragt: »Wer ist dein Lieblingslehrer?« Jonathan überlegt. Er mag alle Lehrer, doch erinnert er sich an Herrn Dreher. Stolz sagt er: »Mein Lieblingslehrer ist Herr Dreher.« Seine Freunde sind verwirrt. »Jonathan, es gibt keinen Lehrer namens Herrn Dreher«, sagt Kevin. »Doch«, antwortet Jonathan. »Wer ist Herr Dreher?«, fragt Kevin neugierig. Jonathan lächelt und bleibt stumm. »Ich weiß, wer Herr Dreher ist«, schreit Ben plötzlich. »Herr Dreher ist der Hausmeister, richtig?« »Richtig«, sagt Jonathan und zeigt mit dem Zeigefinger auf Ben. »Nein, er ist kein normaler Lehrer. Er steht nicht vor der Tafel im Klassenzimmer. Er gibt uns keine Hausaufgaben, aber er zeigt uns, wie man ein netter Mensch ist. Außerdem hat er mir ein paar lustige Schimpfwörter gezeigt.« Die Freunde lachen und denken gemeinsam an die schöne Zeit in der Hauptschule. Besuch auf dem Friedhof. Seit 2 Wochen hat Werner seine Frau nicht mehr besucht. Das ist eine lange Zeit. Er freut sich sehr darauf, ihr alles über sein Leben zu erzählen. Es ist viel passiert, deswegen hatte er leider keine Zeit. Natürlich hat er wie immer Blumen dabei. Als er ankommt, begrüßt er sie. »Hallo, mein Schatz Margret. Wie geht es dir heute?« Niemand antwortet, wie immer. »Mir geht es ganz gut. Mein Rücken tut weh und ich habe dich sehr vermisst«, sagt er. Dann legt er die Picknickdecke aufs Gras. »Ich habe Blumen für dich mitgebracht. Es sind deine Lieblingsblumen, Lupinen.« Er stellt sie in die leere Vase neben den Stein. Schließlich setzt er sich auf die Picknickdecke. Aus seinem Rucksack holt er ein Sandwich und 2 Plastikgläser. Er schenkt für Margret und sich Wein ein. »Du wirst mir nicht glauben, was passiert ist«, erzählt er.
Unser Sohn war letztes Wochenende das erste Mal betrunken. Er ist zu einer Feier gegangen und hat mich 3 Stunden später angerufen. »Papa, mir ist so schlecht«, sagte Manuel. Ich bin gleich zu ihm gefahren und habe ihn abgeholt. Ich weiß, dass Margret die Geschichte gefallen hätte. Das nächste Mal kommt Manuel wieder mit. Heute wollte ich allein mit dir Abendessen. Noch eine Stunde sitzt er am Grab seiner Frau. Er vermisst sie noch immer, aber er hat sich daran gewöhnt, dass sie nicht mehr da ist. Er ist sich sicher, dass sie ihm zuhört, wenn er ihr die Geschichten aus ihrem Leben erzählt. Und dass sie dabei lächelt, wie sie es früher immer tat. Schlechtester Urlaub. Patricia, Anni und Marcella sitzen schon den ganzen Tag im Bus. Um 9 Uhr am Abend kommen sie an, mit 3 Stunden Verspätung. Schnell steigen sie in ein Taxi ein. »Wir wollen bitte zum Echo Lodge Hostel Marina«, sagt Marcella. Der Taxifahrer weiß nicht, wo das Hostel ist. Sie müssen 20 Minuten die Adresse suchen, bis die Frauen sie finden. Beim Einchecken sagt ihnen der Mann an der Rezeption, dass sie einen Fehler bei der Reservierung gemacht haben und keine Betten frei sind. Erst morgen wieder. »Gut, gibt es ein anderes Hotel in der Nähe?« fragt Patricia. »Morgen ist Silvester, alle Hotels sind ausgebucht. Sie müssen in dieser Nacht am Boden des Hostels schlafen.« Am nächsten Morgen regnet es in Strömen. Den ganzen Tag verbringen sie deshalb im Hostel. Aber Silvester müssen sie feiern. Sie machen sich schön und gehen auf eine Party. Die ist aber richtig langweilig und um 1 Uhr liegen sie schon im Bett. Kurz nachdem sie einschlafen, werden sie geweckt. Die Polizei steht vor ihnen. »Leider ist der Besitzer des Hostels heute Nacht gestorben«, erklären sie. Die 3 sind entsetzt. »Sie müssen das Gebäude verlassen. Sie können bei uns im Gefängnis auf Matratzen schlafen.« Die 3 Frauen können nicht glauben, was ihnen passiert. Am nächsten Morgen sind sie nicht mehr in Urlaubsstimmung. »Fahren wir einen Tag früher nach Hause?« fragt Marcella und die anderen beiden stimmen zu. »Das war der schlechteste Urlaub jemals«, lachte Anni laut, als sie im Bus auf dem Heimweg sind. »Stimmt«, sagen die anderen beiden und lachen auch. Auf Regen folgt Sonnenschein. Wenn jemand den Spruch »auf Regen folgt Sonnenschein« benutzt, dann meint er, dass nach schlechten Phasen im Leben auch wieder gute Momente kommen. Ich erkläre das einmal an einem Beispiel. In letzter Zeit geht in Julius' Leben alles schief. Zuerst ist sein Auto kaputt gegangen und er musste es teuer reparieren lassen. Dann hat sich seine Freundin Laura von ihm getrennt. Deswegen musste er sich eine neue Wohnung suchen. Auch auf der Arbeit läuft es nicht besonders gut. Die Firma bekommt nur wenige Aufträge und hat finanzielle Schwierigkeiten. Heute trifft sich Julius mit seinem Freund Mark. Zurzeit läuft mein Leben wirklich nicht gut. Alles geht schief. Ich habe jeden Tag schlechte Laune. Mark nickt. Das stimmt. Im Moment ist es nicht einfach, aber du musst durchhalten. Auf Regen folgt auch wieder Sonnenschein.
Wanderung durch die Weinberge. Mario war gerade ein halbes Jahr im Ausland in den USA. Vor ein paar Tagen ist er wieder nach Hause gekommen. Er stammt aus den Weinbergen und heute wollen sie endlich eine kleine Wanderung machen. Mario hat die Weinberge vermisst. Es ist die perfekte Zeit in den Weinbergen. Es ist Anfang September und viele Trauben sind schon reif. Zusammen mit seiner Familie geht Mario los. Gleich am Anfang sind die Berge sehr steil. Das mag Mario nicht. Schon nach 5 Minuten ist die Wanderung sehr anstrengend für ihn. Dann sieht Mario die ersten Weinpflanzen. Das motiviert ihn. Nach 30 Minuten kommen sie beim Weinweg an. Hier kann man durch die Pflanzen spazieren und Trauben kosten. Man kann alle Arten probieren, die schon reif sind. Mario ist begeistert und isst am Weg viele Trauben. Er mag die Isabella-Trauben besonders gern. Sie haben eine dunkelrote Farbe und sind süß. Am Ende des Wegs ist eine Weinschenke. Dort gibt es regionales Essen, selbstgemachten Wein und einen schönen Ausblick auf die Weinberge. Dort setzt sich die Familie hin und genießt die Sonne. Mario ist sehr glücklich. Er wollte unbedingt in den USA leben, aber jetzt weiß er, wie gern er seine Heimat hat. Für ihn gibt es keinen schöneren Ort als seine Weinberge. Job als Nachhilfelehrer. Endlich ist Feierabend. Tom setzt sich in sein Auto. Aber er kann noch nicht nach Hause fahren. Es gibt noch viel zu tun. Tom fährt zu Nils. Er ist 17 Jahre alt und geht noch zur Schule. Leider hat Nils Probleme in Mathe. Er versteht die Lösung nicht und sein Lehrer in der Schule kann es nicht gut erklären. Deswegen bekommt er Hilfe von Tom. Tom arbeitet als Nachhilfelehrer. Er fährt zu seinen Schülern nach Hause und gibt ihnen dort Extraunterricht. So hat er sehr viel Zeit für Nils und kann alle seine Fragen beantworten. In der Schule muss sich der Lehrer um mehr als 20 Schüler gleichzeitig kümmern. Deswegen kann er Nils mit seinen Problemen nicht so gut helfen. Mit Tom ist das anders. Er erklärt Nils in Ruhe, was er falsch macht. Es ist wichtig, dass Nils besser in Mathe wird. Das Schuljahr ist fast zu Ende und nächste Woche muss er eine wichtige Mathearbeit schreiben. Er braucht dringend eine gute Note. Jeden Abend lernt er mit Tom. Dann ist es endlich soweit. Heute ist die Mathearbeit. Nils ist gut vorbereitet. Er kann alle Aufgaben lösen. Danach ruft er Tom an und erzählt ihm von dem Erfolg. »Super, Nils, das freut mich sehr. Dann wirst du bestimmt auch eine gute Note bekommen«, sagt er. Tom ist zufrieden. Die Arbeit als Nachhilfelehrer ist für ihn nur ein Nebenjob. Doch es macht ihm sehr viel Spaß und ist für Kinder mit Problemen in der Schule eine große Hilfe. Guten Morgen, mein Name ist Isabella Albers. Ich werde nächste Woche 30 Jahre alt und wohne am Bodensee in Baden-Württemberg. Für meinen Geburtstag ist eine große Feier geplant. Mein Mann Peter und ich organisieren schon seit 2 Monaten diese Veranstaltung. Ich möchte, dass sie etwas ganz Besonderes wird, denn 30 Jahre wird man nur einmal im Leben.
Meine gesamte Familie, Freunde und Bekannte sind eingeladen. Wir erwarten um die 120 Gäste. Dafür braucht man auch den richtigen Ort. Da wir den Bodensee lieben, haben wir ein Grundstück direkt am See gemietet. Das Grundstück hat eine große Wiese. Wir wollen dort Pavillons aufbauen. Dann kann die Feier draußen stattfinden. Natürlich hoffen wir auf schönes Wetter. Es wird ein großes Buffet geben. Ich möchte, dass alle diese Feier nicht vergessen werden. Bisher habe ich noch keine große Party veranstaltet. Ich hätte nicht gedacht, dass es so lange dauert, alles zu planen. Aber es wird sich auf jeden Fall lohnen. Mir war es wichtig, dass alle nochmal zusammenkommen. Denn nächstes Jahr werde ich aus beruflichen Gründen 1 bis 2 Jahre wegziehen. Mein Mann kommt mit. Da ich aber nicht weiß, ob ich meine Familie und Freunde in der Zeit sehen werde, möchte ich mich von ihnen verabschieden. Deutsch lernen durch Hören.